Ja, herzlich willkommen, liebe Freunde, liebe YouTube-Freunde, zu unserem neuen Film. Dieses Mal von einem oder über ein BMW Cabriolet. Das ist ein Autenrieth Cabriolet, das ist eine absolute Rarität. Das war ja der erste BMW, sage ich mal, nach dem Krieg, den man als Referenzfahrzeug gebaut hat. War die große S-Klasse von BMW, das hieß zwar ein bisschen anders. So, ein Barockengel, das war eigentlich der genaue Name. Jetzt möchte ich euch erstmal was zum Namen BMW sagen. Das ist ja das Logo, was ihr hier übrigens sehen könnt. Wunderschön original, das ist die Originalplakette. Und ich weiß nicht, ob ihr wisst, was das eigentlich heißt. Also BMW heißt Bayerische Motorenwerke. Motorenwerke, man hat seinerzeit den Betrieb angefangen oder mit dem Bau von Flugzeugmotoren. Und das hier soll eigentlich einen Propeller beim Drehen darstellen. Blau-weiß waren die bayerischen Farben. So erklärt sich das Logo von BMW. So, und damals ein großer Gegner einfach ist gewesen Mercedes. Mercedes hat damals Mercedes Ponton 220S, 220 SE gebaut. Es ist aber BMW mit dem 8-Zylinder. Der hat ja im Vergleich zum 220S, zum Ponton, der hat einen 6-Zylinder gehabt, eine 8-Zylinder-Maschine mit immerhin am Ende mit 160 PS, war also sehr, sehr stark. Und so ein Wagen ist mit diesen 3,2 Litern und 160 PS, 160 Stundenkilometer schnell gewesen. BMW hat aber seine Fertigung für diese Cabriolets außer Haus gegeben. Einmal in die Firma Bauer und dann noch in die Firma Autenrieth. So, davon sind nur wenige hundert gebaut worden, aber die wirkliche Rarität, das ist dieser Wagen, das ist nämlich ein originales Autenrieth Cabriolet aus dem Baujahr 1955, und soweit ich das gelesen habe, hat dieser Wagen die erste Panoramascheibe überhaupt. Das ist ja in den 50er Jahren aus USA rübergekommen. Das hier ist eine Panoramascheibe, diese große Wölbung. Wenn so eine Scheibe kaputt geht, das haben wir bei dem Auto mitbekommen bei der vorherigen Sammlung. Da braucht ihr ewig, bis ihr so ein Original noch mal finden könnt. Er hat eine neue Scheibe, die war gerissen, das ist also alles in Ordnung. Ja, und das Auto hat eine wirklich erstaunliche Geschichte. Der Wagen ist 1955 in Baden-Baden zur Welt gekommen, das heißt also eine deutsche Erstauslieferung. Und ist dann zu einem Sammler gekommen in Düsseldorf, ein BMW-Sammler, wo das Auto ganz, ganz lange war. Ich glaube, ich kenne den sogar, ist ein älterer Herr. Und der hat ihn dann irgendwann weiterverkauft hier nach Bayern an den Chiemsee, wo das Auto aber ewig in der Ecke stand und nicht restauriert wurde. Man hatte angefangen, diese Restaurierung, hat sie aber dann am Ende nicht gemacht. Und dann ist der Wagen erst vor 10 Jahren, sage ich mal, als Teileträger, aber komplett und original mit ganz vielen Originalteilen weitergegangen, weiterverkauft worden, und derjenige hat den Wagen dann komplett restaurieren lassen hier in Deutschland. Also die Restaurierungsqualität, die finde ich sehr, sehr gut, und es ist halt ein absolut seltenes Auto. Ich meine, schaut euch mal diese tolle Linien an, nachher in der Landschaft noch mal ein bisschen mehr dazu. Er hat ja eine wahnsinnig schöne Form. Also geschlossen finde ich ihn jetzt vielleicht nicht ganz so schick. Wir haben ihn auch geöffnet. Wir müssen ihn sowieso gleich zumachen, weil es heute frisch ist und offen fahren. Das möchte ich nicht mit dem Auto. Ja, aber toller Wagen, tolle Linie. Und das Gute bei dieser Restaurierung ist vor allen Dingen, man hat darauf Acht gegeben, möglichst sämtliche Originalteile zu restaurieren, im Detail wieder zu verbessern und wieder einzubauen. Also nicht alles neu zu machen, neu zu kaufen, nein. Das Auto ist weitgehend authentisch. Und das kann ich euch mal zeigen. Es gibt schöne Details hier, wenn ihr beispielsweise mal guckt, hier innen drin, diese tollen originalen VDO-Instrumente. Sowas bekommt man heute gar nicht mehr. Die sind original. Schaut mal, wie wunderschön das hier designt ist. Leit, Fern, Benzin hier vorne. Dann dieser tolle 180 Kilometer Tacho, um mit dem Auto Mitte der 50er Jahre über oder fast 160 Stundenkilometer schnell zu sein. Das war wirklich was. Ja, mehr jetzt gleich. Jetzt fahren wir erstmal ein bisschen. Ich zeige euch mal, wie sich so ein Auto läuft. Ein 8-Zylinder war damals relativ selten, ein 8-Zylinder. Kann man übrigens hinten auch auf dem Deckel sehen. Die haben das ganz groß draufgeschrieben, die BMW-Leute. Hier steht V8, das heißt die Maschine in V-Form, 8-Zylinder, 3,2 Liter Hubraum, das war eine ganze Menge, und hier wieder dieses wunderschöne BMW-Logo. Und ihr könnt sehen, es ist kein neues, das ist das Original alte, aber es hat halt eben Charme. Schaut euch das mal an. Das ist halt eben der Unterschied zwischen Original und alles neu aufgebaut. Das sieht dann so aus. So Jungs, jetzt machen wir mal das Dach drauf. Ich habe kurz 2 Kollegen, die mir da ein bisschen zur Hand gehen. Denn es ist heute, es hat 3 oder 4 Grad. Straßen sind Gott sei Dank trocken, deswegen können wir auch filmen. Aber wir müssen es mit einem geschlossenen Dach machen, weil es doch ziemlich pfeift dann. Im Sommer ändert sich das dann wieder, können wir auch viele Offenfahrten machen. Aber so könnt ihr auch mal sehen, wie so ein Wagen offen aussieht. Ich finde wunderschön. Hat auch diese seltene Farbe in Tabak. So, das ist das Verdeck, auch sehr, sehr hochwertig. Man sieht auch, dass es restauriert ist. Könnt ihr sehen an den ganzen Details. Hier sind die Verschlüsse hier vorne. Da sind ja die Griffe gleich, um es hochzuziehen.
und hier muss es dann verriegelt werden. Also elektrische Verdecke gab es natürlich 1955 nicht. Das war damals noch eine Handarbeit. Ja, macht das gerne mal. Tut es einfach mal drauf. Verdeck ist auch neu, kann man sehen. Sehr, sehr gute Qualität, sehr, sehr guter Stoff. Und ich finde das farblich schön, weil der ist Elfenbein innen, also beige, und hat dann dieses hellbeige Verdeck und Tabaklackierung. Sieht sehr, sehr schick aus. Finde ich sehr, sehr elegant, das Auto. Wie gesagt, eigentlich muss man so einen Wagen offen fahren, aber war ja ein absolutes Repräsentationsfahrzeug damals zu der Zeit. Und wenn man das hatte, da hatte man es geschafft. Also entweder hat man damals Mercedes gefahren, die großvolumigen Maschinen damals, gab es sogar einen 300S und das war eigentlich das entsprechende Pendant dazu. BMW V8 Autenried Cabriolet. Okay, jetzt ist die Tür nicht ganz zugegangen, das macht aber nichts. Die mache ich jetzt mal richtig zu. So, alte Tür muss man manchmal ein bisschen mehr in die Hand nehmen. Ja, jetzt sitzen wir in einem klassischen Auto der 50er Jahre. Das sind damals die Wirtschaftswunder Leute gewesen. Das war der dritte Gang, da muss ich mich erst dran gewöhnen. Die also dick waren, die Zigarre hatten. Und das sieht man dem Auto an. Hier vorne schön ein Abascher, wenn man dicke Zigarren gekauft hat. Denn wenn man damals erfolgreich war in den 50er Jahren, dann hat man das auch gezeigt. Und das ist so ein Auto, wo man das wirklich vorzüglich mit zeigen konnte. Ich versuche jetzt gerade mal zuzumachen. Das ist natürlich, elektrische Fensterheber gab es damals nicht. Und wir haben es draußen kalt, also zieht es, also mache ich die Fenster lieber zu. Ja, es dauerte damals etwas länger, man muss ungefähr 20 Mal rumdrehen, bis so eine Scheibe zu ist, aber jetzt ist sie zu und sie passt auch richtig. Ja, das ist ein V8 BMW Cabriolet der seltenen Manufaktur Autenried aus Darmstadt. Die haben auch vor Krieg schon Autos gebaut, also wunderschöne BMWs, wie gesagt, das war eine Karosseriefirma. Damals gab es auch die Firma Bauer, die haben übrigens die meisten von diesen BMW Cabrios für BMW gefertigt. Und das war eigentlich der erste Serien-BMW, der in Serie gefertigt wurde im Werk in München. Da sind insgesamt 23.000 Autos von gebaut worden. Das war der klassische Barockengel. Gab es erst in 2,6 Liter Maschine und nachher gab es ihn in der 3,2 Liter Maschine. Das waren dann die besten mit 160 PS. Also die haben richtig Dampf gehabt, diese Motoren. Und war relativ schnell. Zu der Zeit hat Daimler-Benz das in seinem Programm nicht gehabt. Die hatten nur die 6-Zylinder. Das hörte dann auch beim Mercedes 300S, wobei der wesentlich teurer war. So, und das ist ein Autenried und das ist eigentlich was für eine Sammlung. Autenried gibt es keine. Es ist was absolut Seltenes. Und das ist ein originaler Autenried. Es soll nur noch 5 Fahrzeuge geben von denen. Die Geschichte haben wir ja relativ dokumentiert. Wir wissen auch, dass er gut restauriert wurde. Man kann das sehen an dem Auto. Aber es ist natürlich, es sind viele, viele Originalteile verbaut worden. Heißt also, es kann immer mal was sein mit so einem Wagen. Es ist halt eben ein Oldtimer. Darf man nicht ganz vergessen. BMW Oldtimer, aber einer der seltensten, die es überhaupt gibt. Übrigens hat der eine 4-Gang-Lenkradschaltung, der Wagen. 1, 2, 3, 4. Und Rückwärtsgang zieht man ran. Man muss sich halt ein bisschen dran gewöhnen, nicht? Also das ist gewöhnungsbedürftig, aber wenn man mal weiß, wie der fährt, es ist ein tolles Auto, um Reisen damit zu machen. Er hat einen sehr, sehr großen Kofferraum hinten. Er hat 4 Platz, es sind ja riesige Sitze. Guckt euch das mal an. Das sind richtige Clubsessel, richtige Salonsessel. Man sitzt auch sehr, sehr bequem, kann ich euch sagen. Und hinten ist genügend Platz, damit man entweder einen Kollegen mitnimmt oder Kinder oder ein bisschen Gepäck. Ja, also Auto ist toll, hat ein Bäckerradio hier vorne. Wie gesagt, 1955 gab es das hier noch schön in Chrom. Die aus den 60er Jahren sahen dann ein bisschen anders aus. Die hatten dann schwarzes Plastik. Hier diese tolle originale VDO-Uhr. Ist eine absolute Rarität. Wenn man sowas heute nicht mehr hat, das bekommt man gar nicht mehr. Und das finde ich das Schöne an dem Auto, da er sehr, sehr lange in Sammlerhänden waren. Schaut mal hier, diese tollen Instrumente von VDO, die in einem ganz, ganz tollen Zustand sich befinden, die man so eigentlich überhaupt gar nicht mehr bekommt. Das hat man glücklicherweise hier erhalten, man hat es auch wieder eingebaut.
Bremsen natürlich, Trommelbremsen, merke ich gerade, man muss wirklich beherzt zutreten. So schnell hält er nicht an, aber er fährt schön geradeaus. Er zieht nicht zur Seite. Es ist halt ein Auto der 50er Jahre und das will richtig bewegt werden. Ja, was absolut klassisch ist und woran man BMW erkennen kann, damals ja auch der 507, das war übrigens der berühmteste aus der Serie, der Sportwagen, war der zweisitzige Roadster, das ist dieses tolle Lenkrad hier. Das haben sie hier auch restauriert, das ist zwar das Originale, aber es ist halt restauriert worden, die reißen normalerweise und so. Ich denke, das hat man überarbeitet. Hier ist die Hupe in der Mitte, eine schöne 50er Jahre Hupe, aber damals hatte man ein bisschen mehr Zeit als heute, also so oft hat die, glaube ich, gar nicht ihren Einsatz gefunden. Dann auch dieser tolle Griff übrigens, absolut 50er Jahre Style, schaut euch das mal an. Das gab es auch im Mercedes so, das gab es am 190er SL so. Das war damals so eine Art Design-Ikone, was bei allen Automobilen deutscher Bauart gerne verwendet wurde. Ja, sonst gemütlich hier in der Mitte die Heizung, das ist ja bekannt, das kennt man ja. Was ich halt eben toll finde, wir haben ja heute dieses wunderschöne Alpenpanorama, Paul kann das mal kurz zeigen. Und das sieht natürlich toll aus mit so einer tollen Panoramascheibe, deswegen hieß das auch so. So bis Anfang der 60er Jahre haben ja dann fast alle Autos Panoramascheiben gehabt. Und dieser hier, soweit wir das recherchiert haben, war einer der ersten überhaupt mit so einer Scheibe. Und damit hat man natürlich einen tollen Blick drumherum gehabt, auch einen tollen Blick nach vorne. Und wenn ihr mal nach vorne guckt, der Wagen hat ja eine sehr, sehr große, langgezogene Haube. Überhaupt ist das Fahrzeug ziemlich groß, aber so beim Fahren kommt einem das sehr, sehr gemütlich vor. Es ist halt eben ein toller Vertreter aus alter Zeit. Auto ist immerhin jetzt über 60 Jahre alt. Und dadurch, dass es nur 5 Autos gibt, also jemand, der eine BMW-Sammlung hat, für den ist das hier ein absolutes Muss. Ja. Man muss richtig durchtreten, bis das dann auch klappt. Also die Schaltung ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, funktioniert aber gut. Man muss das Pedal unten, die Kupplung voll durchtreten, dann geht das auch. Und so einen Wagen fährt man eigentlich so, ich sag mal 110, 120, 130. Das macht er auch gut, aber mehr meine ich nicht. Ist eine tolle Reiselimousine. Und wenn ihr damit auf Treffen, auf Veranstaltungen, auf Rallyes fahrt, habt ihr ein Auto, was eigentlich keiner hat. Das Auto ist absolut selten und hat auch einen ordentlichen Zustand. Der ist schön restauriert worden. Ich meine, gut, schon wieder über 10 Jahre her, dass das gemacht ist. Ist ja auch immer Handarbeit, logischerweise. Selbstverständlich kann da auch immer mal was dran kaputt gehen. Das ist eben so bei Oldtimern, bei alten Fahrzeugen. Aber dafür habt ihr, was die Wertsteigerung angeht und die Wertstabilität, besser als beim Euro oder beim Dollar, die ganz, ja, Moment, da muss ich dann doch bremsen hier. Ja, Moment mal, ja. Man darf ja nicht in den Rückwärtsgang reinhauen, ne? Da muss man schon vorsichtig sein. Das ist schlecht, wenn man noch nach vorne fährt. So. Also man hat eine sichere Geldanlage und das Schöne an dem Auto, man kann die Historie schön belegen. Es ist eine Rarität, er war immer in Deutschland, das hatte ich ja vorhin schon gesagt, ist ausgeliefert worden nach Baden-Baden. Und ich meine, es ist ein wirklich sehr, sehr schönes Fahrzeug. BMW ist ja heute eine sehr, sehr dynamische Firma geworden. Das war zu der Zeit damals noch nicht ganz der Fall. Und er marschiert auch schön. Das ist ja alles restauriert. Hast du das gehört eben? Was ist das? Fachmann. Das ist vom Gasmesser, ne? Was? Antriebswelle? Irgendwas knallt da hinten. Ja, ja. Müssen wir mal gucken, was da nicht in Ordnung ist. Ja gut, alte Autos haben immer so ein paar Wehwehchen. Das ist ja auch mit Menschen so, wenn die älter werden. Da ist halt eben nicht mehr alles neu, das muss man wissen. Aber diesen Flair, was so ein Auto hier verbreitet und die Freude, die man hat, die ist wirklich toll. Also er macht echt Spaß. Er ist auch ziemlich leicht auf der Vorderachse, was mich wundert. Ist ja immer eine 8-Zylinder-Maschine vorne drin. Aber so doll spürt man den eigentlich gar nicht. Ja, was kann man noch erzählen zu unserem BMW V8? War wie gesagt eine Riesen-Ikone, wenn ihr so ein bisschen ISA 12 noch kennt. War ja damals eine Fernsehserie, war ganz berühmt. Der grüne 8-Zylinder in der Fernsehserie so um 1963, 64, 65. Da spielte so ein Auto als Limousine die Hauptrolle. Und gebaut sind die Autos übrigens 8 Jahre lang, sind die vom Band gelaufen von 1955 bis 1963. Und danach war Schluss, da gab es modernere wie den Bertone und ähnliche Autos. Dann
Jahre später hatte BMW eine ziemlich große Krise. Also man kann sagen, dass diese Serie BMW zum ersten Mal richtig einen Schub gegeben hat in den 50er Jahren. Und dann ist BMW richtig erfolgreich geworden, eigentlich erst im Laufe der 60er, End 60er Jahre. Da ging das richtig los, 70er Jahre, da haben sie die tollen Coupés gebaut. Und heute ist das ja eine Firma mit einem tollen Nimbus, mit einem absoluten Sportnimbus. Ganz, ganz sportliche, tolle Fahrzeuge, die sie bringen. Und das führt natürlich dazu, es gibt von diesen Autos nicht viele. Und das führt dazu, weil es wenige gibt oder wenige gebaut wurden, sind die natürlich heute entsprechend wertvoll. Und das haben wir gemerkt, die Marke Jaguar ist bei einigen Autos ein bisschen runtergegangen, weil die nachher zu Ford gewechselt ist. Das fanden die Leute nicht so gut, weil BMW ist immer BMW geblieben, genauso wie Porsche oder Mercedes. Was also heißt, dass die Oldtimer und die klassischen Fahrzeuge aus diesem Bereich ganz, ganz stabile Werte haben und nach wie vor, wenn ihr euch die letzten 50 Jahre anschaut, weiter steigen. Ist eine ganz stabile Wertanlage, macht einen Riesenspaß. Ich gehe mal davon aus, dass es über grünen Wasserstoff unter anderem auch in einiger Zeit Möglichkeiten geben wird, sowas auch wirklich umweltneutral, also ohne schädliche Einflüsse zu bewegen. Und selbst wenn, ich sag mal, so ein Auto wird ja im Jahr höchstens 1000, 2000 Kilometer bewegt, also das macht es wirklich nicht aus. Da ist ja die Freude, sowas zu besitzen, mal einzuatmen, das in der Garage zu haben, auch mal bei schönem Wetter mal für 50 Kilometer rauszunehmen. Das kann man mit so einem Auto machen, das ist einfach toll. Und das vermittelt einem so ein ganz anderes Zeitgefühl. Also ich fühle mich immer an meine Kindheit so ein bisschen zurückversetzt, wo man Teile dieser Autos ja noch hat fahren sehen im täglichen Verkehr. Die pfiffen auch immer. Ich weiß nicht, ob ihr das noch war. BMWs hatten immer, die hatten ein gewisses Pfeifgeräusch, so ab über 100. Sowas kennen die meisten Leute heute gar nicht mehr. Ich weiß das noch. Und dann haben BMWs damals immer das Problem, sie rochen immer ein bisschen nach Sprit. Nicht? Das tut der hier übrigens auch. Aber das ist bauartbedingt. Das hat der 503, das war damals dieses schnittige Coupé, gab es ja 503 Coupé und Cabrio. Wenn du den Kofferraum aufgemacht hast oder auch beim BMW 507, riecht immer nach Sprit. However, das ist dann halt eben originaler BMW, das hat dieser auch ein bisschen hier. Aber das ist bauartbedingt, würde ich mal sagen. Ja, Maschine zieht schön durch, schaltet sich ordentlich. Das ist ein schönes Auto, der Wettergott hat heute auch mitgemacht. Jetzt haben wir die letzten 1000 Meter wieder vor uns. Für die, die meine Filme gucken, die wissen das ja. Beuerberg ist gleich wieder in Sicht. Wir fangen übrigens jetzt auch in Kürze an, in Hamburg Filme zu drehen. Ihr wisst ja, wir sind am Flughafen jetzt auch neuerdings. Da haben wir auch mittlerweile die ersten 30 tollen Autos bekommen. Also da geht es jetzt auch los. Unsere Freunde, bekannte Kunden finden das sehr, sehr schön da. Wir haben einen guten Zuspruch. Wir suchen immer noch ein paar gute Mitarbeiter. Auch das regelt sich langsam mehr und mehr und besser und besser. Und wir werden also, ich sage mal, im Laufe des Jahres das alles klar haben. Dann sind wir da oben auf Reiseflughöhe, da haben wir noch einen Betrieb, der wirklich toll ist. Das heißt, auch für jemanden, für den es vielleicht manchmal weit ist, 800 Kilometer zu fahren hier im Süden, im Norden hat er uns auch. Und wir können halt eben durch Computer, durch die moderne Technik heute auch Autos, die hier im Süden stehen, über den Norden verkaufen. Wir haben ja die Filme, wir können das zeigen, all das ist möglich. Ja, das ist Beuerberg. Ja, jetzt haben wir für euch nochmal die Haube aufgemacht, vorne bei unserem BMW V8 Cabriolet. Die gab es übrigens auch in 4 Türen, sogar eine ganze Menge. Es gab also von der Firma Bauer einen 4-Türer, sehr, sehr selten. Als 2-Türer wurde auch gebaut und die Auden Rieds, die 5 Stück, die es davon noch gibt, gibt es nur als 2-Türer. Also sehr langgestreckt, sehr elegant. Ja, schaut euch mal den Motor an. Man sieht, dass das restauriert ist, sehr sauber und sehr aufgeräumt aussieht. Wo er jetzt herkommt aus einer Sammlung, ist er auch relativ wenig bewegt worden. Er ist aber gefahren worden. Und man sieht, dass der Wagen hier mit relativ großem Aufwand auch restauriert wurde. So sieht die 8-Zylinder-Maschine aus, V8. Ihr habt das V ja gesehen, hinten auf dem Kofferraumdeckel, weil die Maschine eine V-Form hat. 4 Zylinder hier, 4 Zylinder auf der anderen Seite. Ihr könnt das an den Kerzensteckern erkennen. Hier ist der Kühler hier vorne. Frostschutz geguckt, dass alles stimmt. Minus 28 Grad, das waren unsere Leute. Ja, wirklich ein schöner Wagen. Es ist halt eine Rarität. Sowas gibt es nicht jeden Tag. Und jemand, der eine tolle BMW-Sammlung hat, gibt ja mittlerweile BMW-Sammler weltweit, dem kann ich das Auto wirklich empfehlen. Das ist eine Seltenheit. Und wenn man sowas sucht, kann man das gar nicht bekommen. Also selbst die Bauer-Cabros, da gibt es ja nur 200 oder 300 Stück von, sind sehr, sehr selten. Es gibt mittlerweile eine Menge Nachbauten, wo man die Dächer von Limousinen abgeschnitten hat. Aber ich sag mal, ein nachgebautes Auto ist nie ein echtes und der ist hier echt. Das Auto ist authentisch, der stimmt 100%ig.
So, jetzt zeige ich euch nochmal den Kofferraum. Hier dieser riesige verchromte Griff. Also ein riesen Deckel. Schaut euch das mal an. Oh, jetzt rollt er nach vorne. Oh, der rollt nach vorne. Ist wieder mal. Aber wie schön, das Auto hat ja sogar eine Handbremse. Jetzt rollt er nicht mehr nach vorne. Er läuft noch. Wir hätten ihn gerade ausmachen müssen, haben wir jetzt vergessen. Ist egal. So sieht er von innen aus. Auch alles schön in braun gehalten. Das ist ordentlich gemacht. Das ist eine wertvolle, gute Schlinge. Hier vorne ist übrigens der Tank von dem Auto. Könnt ihr sehen. Dahinter ist dann der Tank. Ich denke mal, er hat einen 70-Liter-Tank ungefähr. Können auch 80 sein. Wir haben es nicht genau nachgemessen. Ja, so sieht so ein Auto aus. Da ist der Reservereifen da vorne. Warndreieck hat er auch. Und es ist relativ viel Platz in diesem Wagen, was für Reisen gut ist. So, jetzt wollte ich noch mal was zeigen zum Restaurierungsstand des Autos. Ja. Ist übrigens schön gemacht hier. Daran sieht man, da hat sich hier mal mit auseinandergesetzt. Hier ist genau erklärt, was ist was. Da ist ein Schok, wenn er kalt ist, das haben die damals noch gebraucht. Hier ist auch Handgas, das geht auch. Da vorne ist der Lüftungsschalter, hier ist das Radio. Hier die Instrumente, rechts der Schalter ist Scheibenwischer vorne, habt ihr gesehen. Fußraum links ist sogar eine Kraftstoffpumpe, Innenbeleuchtung. Und Zündschlüssel muss man nach rechts drehen und dann diesen weißen Knopf drücken. Das kann Paul gleich nochmal zeigen. Das ist ein bisschen besonders, nervt auch ein bisschen, weil es ein bisschen fummelig ist. Aber wenn man es weiß, weiß man ja, wie es geht. Und da rechts ist die Heizung zum Öffnen. Das ist alles ein bisschen 50er Jahre. Aber gut, das ist halt der Charme, was es an so einem Auto gibt. Hier übrigens eine sehr schöne Akte, wo man sieht, dass eine Menge Geld investiert wurde. Bosch Service, Kompressionsdiagramm, alle Zylinder auf 11 und mehr. So hat das Auto wohl mal ausgesehen, das ist ganz interessant, nicht? Düsseldorf, hatte ich euch ja gesagt, ich glaube, den Sammler kenne ich sogar. Auto hat sehr, sehr lange in der Ecke gestanden, dann ist es von einem weiteren Sammler gekauft worden und der hat es dann vollkommen restauriert, aber es ist halt eine echte Rarität. Das ist übrigens ein Automotor-Sportheft von April 1955. Darmstädter Karosseriefirma Autenried, zweisitziges Cabrio fertigen lassen. So sieht er aus. Und ihr müsst wirklich sagen, ist doch total elegant, der Wagen. Übrigens, Autenried hat ein eigenes Logo. Das ist hier unten. Schaut mal bitte hier. Autenried Darmstadt. Das haben die ganz seltenen Fahrzeuge der Karosseriebaufirma Autenried. Hier unten habt ihr das dran. Und das macht das Auto so außergewöhnlich. Ja, was haben wir noch? Wir haben hier aus seinem Leben verschiedenste Fotos, wo man sieht, dass er nachher irgendwann mal völlig auseinandergebaut wurde. Das ist ja der Fall gewesen bei dem Auto. Also gut dokumentiert, schöne Aufnahmen. Schaut mal hier, wie schick. Hat also bei einem ganz vermögenden Vorbesitzer auch längere Zeit sich bewegt. Schaut mal hier. Wunderschön, passt natürlich in so eine Landschaft und war seinerzeit absolut die automobile Oberklasse. Sogar die Zeichnung hier, Autenried Darmstadt, das ist ja toll. Eine absolute Rarität. Das ist ja selten, nicht? Ja, klasse. Das war unser Bericht vom BMW 502 Cabriolet Autenried aus Darmstadt. Absolute Seltenheit aus dem Hause BMW. Ich möchte mich jetzt verabschieden bis zu unserem nächsten Film. Ich wünsche euch alles Gute. Euer Stefan Luftschitz und ciao.